An seinem Knie knabbar so, na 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 So, ich würde dich nur noch sagen Lola zieht sich jetzt was anderes für dich an Du möchtest doch einen süßen Hasen Du möchtest doch einen süßen Hasen Fangen mal, ups Du möchtest noch ein bisschen Geduld haben Gleich kommt die Lola Am besten mache ich noch ein bisschen Musik für uns zwei Noch ein Mütchen, dann ist die Lola soweit Noch ein Mütchen und dann ist die Lola soweit Und es könnte aber Atem sein und auch nicht warten Du bist schönartig, ich bin gleich bei dir Ich bin artig Ich bin artig Du bist ein Mist Oh Gott Lola, so schlafen wir die Arme an Lola So langsam schlafen wir die Arme ein Kannst du mich wieder losbinden? Kannst du mich wieder losbinden? Lola Malatius, bist du noch da? Malatius, bist du noch da? Ja Was macht Lola jetzt? Warum dauert das so lange? Bei Lola? Nein Bei Lola dauert es nicht lange, wie ich feststelle das Wie meinst du das? Sie ist flink Und lustig Ich wollte nicht sagen lustig Und lustig Und sie spielt mit den Fuchs Was ist lustig? Ich bin so lustig Und das macht sie gut Denn der schlaue Fuck hat Ja Ich bin so lustig Also Hahahaha